Ein hoher Kübel ist ein kleines Hochbeet. Leuchtend weiße Strauchmargariten sind dafür ideal. Wenn sie stets Verblühtes entfernen, gut wässern und düngen, wird durchgeblüht bis zum Herbst. Mit kleinen Balkontomaten und dazu passenden Kräutern wird Ihr Kübel zum Mini-Naschgarten. Robustes Strauchbasilikum und Oregano sind hier und in der Küche die besten Tomatenpartner. Wenn Sie lieber Süßes naschen wollen, dann wäre die Hängeerdbeere Rosana eine gute Wahl. Bis zum Frost bildet sie immer neue Früchte. Dauerblüher, die nur wenig Wasser brauchen, sind die Porzellanröschen. Wild wachsen sie zwischen Steinen. Das sieht auch im Kübel gut aus. Wenn Sie Verblühtes abschneiden, schieben Sie bis zum Frost unablässig neue Blütenstängel.